Den Krieg gewinnen wir nicht mehr. Hast du gesagt? Meine Kameraden, die kann ich nicht im Stich lassen. Schieß! Wir erfüllen unsere heilige Pflicht. Wir Führer, Volk und Vaterland. Wenn wir hier aufgewachsen sind, du und ich, dann wären wir jetzt auch Partisan. Wir verrecken für nichts. Wir brauchen sie. Du glaubst, dass du jetzt an der richtigen Seite stehst. Es gibt keine richtige Seite nach weiter. Das ist quasi alles umgekehrt. Butcher Lied ist ihnen nicht mehr. Bis zum nächsten Mal.